Und es geht endlich weiter mit Let's Play Adventure Map Minecraft. Ich weiß, es ist ein bisschen lang gegangen, aber ja, da sind wir wieder. Zweite Part von der dritten Map von Management. Und ja, wir machen weiter. Das haben wir, glaub ich, noch nicht gelesen, keine Ahnung. Tja, das waren noch Zeiten, sagte der 26-jährige Felix. 26, boah, alt, Mann. Gott sagte, oder unser erster Einsatz. Das war richtig hart. Ja, fick dich! So, hau ab. Akt 3, mit dem Kopf voran in den Tod. Check. Unnötig. Checkpoint. Dann mal Night schlafen. Night schlafen. Und eben, es ist recht lang gegangen, weil ich auf keine Zeit gehe. Und in einer Woche ist Ferien, dann sollte ich, glaub, alle 2 Tage oder ein Tag wieder kommen, Videos. Ja, wenn ich schaffe, dann schon. Wenn ich es nicht schaffe, dann halt nichts. Ja. Unser Ausbilder schrie: Also Rekruten, das ist euer erster Einsatz, enttäuscht uns nicht und denkt daran, was ich euch beibrachte. Hua, stimmen wir ein. Ich war nervös und ließ unser Missionsziel immer durch den Kopf gehen. Erstens, die Gräben sichern. Zweitens, alle töten. Klingt doch super, oder? Ach ja, heute war mein Geburtstag. Ich wurde 19. Tolle Party. What the hell? 19 im Militär oder was auch immer. Ja, leg ich mal an, nicht, dass ich noch verrecke. Oh, Golden Apple habe ich auch, sehr schön. Habe ich da alles gleich? Yes. What the hell? So geil. What? Und was muss ich jetzt machen? What you want, ma? Das ist ein bisschen komisch dort. Ey, Mensch, wird man eben unbesiegbar. Ja, komm mal ein bisschen. Unser Ausbilder. Unser Ausbilder schrie in den Gräben. Wir erreichten Gräben, doch sie waren schon besetzt. What the hell? Durch den Schalter! Tötet sie alle. Tötet sie alle. Auf normal spielen oder Monster anmachen. Ja, aber... What the hell? Aber... Monster anmachen ist schon egal. What the shit? Wow! Shit, Mann! Unmöglich! Oh, fuck! Okay. Das ist ein bisschen unmöglich gewesen. Oder für mich unmöglich. Alter! Meine Güte! Ey, das ist der... Toll, aber wieso habe ich nicht das Schwert genommen, Depp? Ach komm. Gib ihm doch kurz eins. So. Oh, sterben, Mann. Sterben. Ey, Mann, wie viel hat's da? Ich bin sau laut. So. Ja. Vielleicht ist jetzt gerade ein bisschen laut. Fuck. Meine Güte. Sie sind unendlich drin. Ey, ist schon nicht normal. What the hell? Fick dich um, ey. Ah, der killt sie. Ja, es ist leer. Ey, Kollege, merci, gell? Stress dich, Mann. So. Oh mein Gott. Oh, piss, die will ich nicht sehen. Oh. Das war echt die Entscheidung gewesen. Gibt's mir nicht an? Yeah. Okay. Oh, Mann! Ey, ich hasse dich, Mann. Du. Keine Ahnung, wie man dem sagt. Yeah. Okay, Leute, wir stürmen jetzt die Festung. Bleibt bloß nicht stehen, sonst seid ihr tot. Und die Abstände einbehalten. Ja, Sir. Juhu! Geronimo! Yeah! Kung Fu Fighting! Oh nein. Heute leckt's, glaube ich, ein bisschen. Ja, heute leckt's. Nein, das war mein Fehler gewesen. Ah. Heute leckt's echt ein bisschen, Mann. Wow, mit Shift heben geht doch chillig, Mann. Nein, ja, okay. Nein, das probiert ich so schaffen, wir können wieder ein bisschen lauter machen. So. Oh, Scheiß, Mann. Ja, ich flippe schon recht schnell aus, ich weiß. Der scheiß Züne. Oh Mann, nee. Oh, sorry, dass ich immer ins Mikrofon schreie. Aber ich weiß nicht, wohin sonst. Ja. Ja! Geschafft, Junge. So, gehen wir schlafen. Oh. Nacht mal, so. Nam, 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 nam. Ja, da sind wir wieder. Ah, oh. Ist auch ein kleiner Fehler gewesen. Wir haben auf der Dose gespawnt. Okay. Machen wir weiter. Team Bravo war bereits zur Verstärkung eingetroffen. Nun hieß es, sich durch die Terroristen zu kämpfen. Hau die Wolke putsch, Mann, ey. Ich kasse durch. Proben nicht, proben nicht, proben nicht. Oh, Rüstung muss ich auch anlegen. Fast wieder vergessen. Proben nicht, proben nicht. Proben. So. Oh nein. Oh nein. What the fuck? Fuck! What the fuck? Oh mein Gott, der übertreibt, du Ohren, Mann. Oh, du Heilige. Meine Güte. Oh, merci, Kollege. Ich wir's nicht überleben, bin der Liesliger. Oh Mann, ey. What the fuck? Bisschen mehr auf. Wow! Killen Sie, Mann! Ah! Meine Güte, Mann! Oh, jetzt bin ich gefallen, jetzt bin ich gefallen. Ich bin nicht tot, ich bin tot. Oh nein. Ich überlebt! Oh my God! Also das ist very hard. Very hard. Fuck, Mann. Oh. Das ist nicht chillig, Simon. Zweimal schon gestorben. Sehr schön. Oh mein Gott. So. Oh, Honey. Ja, komm! Pissen nochmal! Fuck! Oh, was soll da? Oh, so, ja, übertrieben kann man auch, Mann. Ja, es ist aber geil, muss man schon sagen. So. Ach, hab ich genau gewusst, Mann. So. Ach, ist ja logisch gewesen, Depp. Wieso habe ich das nicht gecheckt? Go, mir jetzt kein Bock mehr! Okay, sind oder weniger irgendwie. So, Schalter umlegen und lauf. Oh, ein paar da unten. Wieso sind da wieder so dumme Dinger? Oh, meine Güte. Ich muss wieder Schwert wieder. Och du meine Fresse. Fick die Oma, ey. Ja, der Spruch ist nicht von mir. Oh, das ist fail gewesen. Der ist von Pizmini. Ich liebe den Spruch. Fick die Oma, ey. Hey, Mann, wie viele Touristen hat's da, Mann? Terroristen, nein. Touristen. Ja, super. Schaff ihn, ja. Ja, komm. Beweis es denn, wie beweis es, man? Ne, kann's nicht. Boah, fuck, man. Ich fluche ein bisschen viel, das tut mir sehr leid. Alter, hat das viel Monster. Zombie hassen euch. Oh Mann, ey. Ich team mir jetzt einfach, weil ich nicht so Bock habe, zu immer sterben. Aber wenn ich eh immer sterbe. Fucker! Ich hab... Ah, da sind sie rausgekommen. Ja, cool. Gerade sage ich, Scheiße, wo sind wir hier? Ich hatte so weh, so wie es aussieht, nicht in Disneyland. Wow! Ich will gerade mit der Rüstung anlegen. Ich hoffe, es ist vorbei. Ich hoffe, es ist vorbei. So. Shit, die Tür klemmt. Nein, oh nein. Das check jetzt nicht. Ah. Wieso sind auf der Dinge? Also Dinge, Mann. Hey, habe ich irgendeinen Schalter gekriegt? Das kapiere ich jetzt nicht. Hä? Ich bin jetzt echt blöd. Warte schnell. So, ich schau kurz, wo die Redstone-Leitung hingeht. Ah, toll. What the fuck? Wohin? Wo geht der hin? Ah, da hinten. Hä, egal. Oh, ich hab kaputt gemacht. Okay, sorry, dass ich gecheatet habe. Ich hab's nicht kapiert. So, wieder aus dem Kreativmodus. Und weiter geht die Fahrt. Oh. Nein! Fail. Fail, fail, fail. Ach, holen wir da raus. So. Und wir fahren jetzt noch kurz eine kleine Bahn. Ich hoffe, es ist eine kleine und keine lange Bahn, weil ich nicht so Zeit habe heute. Weil ich einfach, ich weiß nicht, wo wir sind, okay, ja. Okay, so.